Rück's raus. Rück's raus. Nein! Jetzt rück deine eiserne Reserve raus, Harry. Nimm meinen letzten Alkohol. Harry, das war so abgesprochen. Warum trinkt man nicht deinen letzten Alkohol, hä? Deine eiserne Reserve. Weil bei mir noch die Weiber sind. Ich hab dir gesagt, erst trinken wir deine eiserne Reserve, dann trinken wir meine eiserne Reserve. Sonst können wir ja gar nicht testen, ob der Nüchtomat wirklich funktioniert. Aber schwör's. Schwör's auch deine eiserne Reserve. Ich schwör's. Bei Manitou. Ja, auch deine eiserne Reserve. Du fliegst raus aus unserem Stand. Jawohl. Du kommst an den Mörderfall. Ja, wo hast du es denn? Erzähle mal. Beim Bubi mit dem Bauer? Nein. Hier. Im Kü? Ganz legal? Meine letzte Goldkrone. Eingefrostet. Was sagt denn die Gisela dazu? Die denkt, es sind Maggi-Würfel. Da mache ich uns jetzt mal eine schöne Suppe durch. Trotzdem ist mir nicht wohl bei der Sache. Bagge, überleg mal, eine Maschine, die nüchtern macht, wie soll denn das funktionieren? Nur durch Osmose. Osmose. Ja, Osmose. Osmose? Ja. Und die wächst hier drin? Harry. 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 Ja? Du wirst begeistert sein. Eine Maschine, die in Sekunden schneller nüchtern macht. So was hat es überhaupt noch nie gegeben. Wir können saufen, bis der Ranzen quietscht. Verstehst du? Und keiner kriegt's mit. Komm, mach mal die Gisela. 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 Trotzdem ist mir nicht wohl bei der Sache. Warum baust du nicht irgendwelche anderen Maschinen so wie früher? Ja. Das hat doch auch Spaß gemacht. Ja, sicher, aber selbst wenn wir Bier trinken könnten, wir dürften es ja gar nicht. Weil deine Frau, die Gisela, die hat's ja verboten. Ach, jetzt bin ich dran schuld. Na, hör schon mal, wer hat die Gisela geheiratet, du oder ich? Darf ich dich dran erinnern, dass ich die Gisela heiraten musste? Spielschulden sind Ehrenschulden. Ja, sicher. Aber, Harry. Du hattest dich damals bei dem Null überreizt. Na klar, weil ich gedacht habe, ihr spielt mal im Auto, hab ich zwei gezogen, das war der Skat und die Gisela lag drinnen. Na ja. Harry. Hat denn irgendwann mal eine Maschine, die ich gebaut habe, nie funktioniert? Allerdings. Na siehste. Dir muss irgendwann mal klar werden, wem du mehr vertraust. Der Gisela oder mir. Wir brauchen jetzt unseren ganzen Mut, Harry. Ja, Packe. Das wird jetzt nie einfach. Nee. Ich bleib gleich stehen. Der erste Alkohol seit anderthalb Jahren, du. Oh. Ich weiß gar nicht, ob's der Körper noch will, weißt du? Ja, klar. Du weißt, ich weiß gar nicht, ob ich noch, überhaupt noch eine Leber hab, du. Weil, weißt du, ich hab gehört, wenn so ein Organ nicht benötigt wird, ja, dann bildet sich das zurück. Hab ich auch eins. Prost. Wir lassen es. Ja. Es sollte nicht sein. Nee, das soll. Es soll nicht sein. Genau. Jetzt haben wir es so weit geschafft, jetzt fangen wir nicht noch mal damit an. Ich kann noch ohne Alkohol nüchtern sein. Richtig, das richtig. Das hast du schön erkannt. Ich schön, ja, das ist ja schön. Hab ich schön. Ich bin froh, dass wir uns so entschieden ich haben. Weißt du, der Alkohol kann ihn blind machen, da bin ich. Ja, aber was gibt's hier schon zu sehen, meine da? Ist das dann auch schon? Ja, ja, sicher. Weißt du, die Renate hat immer zu mir gesagt, und recht hat sie, ja, der Alkohol würde mich gleichgültig machen. Hat sie? Nu? Gut, es war mir egal, aber trotzdem ist es ja was Wahres dran. Naja, gut, ich bin froh, dass das jetzt so... Aber du guckst die Gläser immer an? Nee, ich guck du, die Tischdecke an. Nee, du trinkst ja regelrecht mit den Augen. Ist überhaupt die Wahrheit. Ja, ich kann das in der Hand nicht wiederherstellen. Ja. Du, siehste, ich kann das wieder aus. In der Hand. Nein. Kann ja ich machen? Ich das ist Willensstärke. Ich hab Willensstärke. Ich hab Charakter. Ich hab Charakter. Ich hab nein, Charakter. Nein. Wenn ich nicht da wäre, du hättest schon beide Gläser ausgesoffen. Oh, aber natürlich, Harry, ich kenne dich doch, Harry, natürlich. Du hast doch gar keinen Mumm, hast ich du nicht. Ich hab Mumm. Du hast keinen Mumm, hast ich du nicht. Ich hab sogar Mumm daheim, nee, hab ich, ne, du bist doch kein Mann, du bist eine Pfeife. Du bist eine viel größere ich Pfeife. Ich bin überhaupt keine Pfeife, du bist eine Pfeife. Du hast drill, du hast doch keinen Arsch in der Hose. Ist etwas selber? Nein, du willst das sehen.
Komm, Horis, nützt doch nichts. Denke ich auch, hä? Geht rein. Der Körper sagt ja.